Frei, dass du wieder dabei genommen hast zu einer Sendung Mundart und Musik. In der Sendung geht es um unsere Sprache, um die Mundart. Und meine Dichterinnen und Dichter haben ihre Beiträge und ihre Gedanken ein bisschen mit eingebracht. Eingangs haben wir schon gehört, die Wengersbacher Musi mit dem Liedl am Freitag schon gekommen. Und wir hören die Gedichte von der Kathi Kitzbichler, von der Angela Spiegel, von Klaus Reiter und natürlich auch von mir. Der Tiroler Volksmusikverband hat mir 3 CDs geschenkt, die heißen Tirolischle 1. Ich kann dich nur empfehlen, wunderschöne Volksmusik. Wie schon mehrfach betont, bin ich sehr dankbar, dass ich die Musi hernehmen darf. Ohne die ging es gar nicht. Jetzt suche ich nach nicht nur ein paar Fotografen, die mir ihre Fotos schicken. Ich habe Fotos von Peter Pischler zu einem Beitrag der Eisenkellermusik aus Südtirol mit dem Titel Zelten Ossen Bayerischer dazu genommen. Der Peter war ja lange in Südafrika als Profifotograf und seine lustigen Tierfotos, die zwar nicht vom Viecher sind, die bei uns da sind, passen aber gut zur frischen Musik. Bei 2 Stücke habe ich meine Foto vom Wützeloder dazu genommen, wo ich einer der schönsten Platz, was ich kenne in unserer Gegend. Wir hören die Musikgruppen, den Malser Viergesang aus Südtirol, mit Bei mein Schatz, da bleib ich nicht, und das Tiroler Dreierlei mit O, du schlaucher Kuckuck. Also ich habe die ganze Haut gekriegt, auch so eine schöne Musik. So, jetzt lade ich zurück, 30 Minuten lang Musik und Mundart. Ich kenne mich nicht mehr aus. Wie ich von der Tiersche nach Erlkeire tue, da hat sich viel geändert. Mei, da schaust du dich an. Auf einmal war Bayern nicht aus, sondern ent, weil die Bayern für die Erler ja entern in sind. Kufstein ist um und jetzt nicht mehr aus, weil ich bin von Tiersche ja längst schon heraus. Ips, fasst mir auf und retten schüss eine, wer das einmal aufgebracht hat, solche Heine. Niederndorf um und Kitzbiche in und Wolkse ist auch für die Erlerweit drin. Wirgli ist um und Lienz ist unten, als ob man da nicht auch anders sagen könnten. Das steht ja ganz gewiss in keinem Lexikon drin, ob das jetzt heißt euche, heraus oder in. Na, solche Flausen kann ich nicht verstehen, nach welchen Kipf muss denn das wieder gehen. Wie heißt es bei Kramsach, bei Kundl und Schwarz, bei Innsbruck und Angert, denk nach und der Rotz. Bei Hopfgast und Going, bei Schäffer und Sö, bei Hering und Kirchberg, denk nach, wer der will. Einmal geht's auf, dann euche, dann umme, das sind da so Regeln, so ausgesprochen dumme. Dann kämpfen ist um und reit und schwue ich in, ich bin schon ganz würfig, ich glaub bald ich bin. Die können mich gern haben mit Ent und Herent, weil sich gar kein Mensch mehr damit nur auskennt. Bald auf, bald euche, bald um, bald aus, bald hin und bald herum, bald in, bald heraus, ent und herrennt und um und herund, der Krauterwäsch komme, der wäscht mir jetzt zu bunt. Ich blag mich nicht länger mit und um an. Heut bin ich bei eng, ich bin einfach da. Grüß euch. Ich habe da jetzt ein paar Gedanken über die Mundart. Danach habe ich über das Thema Mundart nachgedacht und gedacht. Ein bisschen was gelesen, mir Gedanken gemacht. Wie ich da von den einen zu den anderen kam, ließ ich ein Zitat, das der Christian Morgenstern hat geschrieben. Und stelle fest, da ist was dran. Bei einem Dialekt habe ich da gelesen, von die gesprochene Sprache, erst du. Ein paar Zeilen weiter unten habe ich nachher noch einen Spruch von Goethe gefunden. Es ist die Mundart, ohne Frage, hat er geschrieben, die jede Region gern hat und auch gern mag. Und auch im Mittelpunkt steht, ist sie doch das Element, in der die Seele die Luft zum Schnaufen holt. Wo man das richtig versteht, was das, dass die Mundart als Herrschzene geht. Sie steht aber nicht für uns, nein, sie macht der Spruch erst richtig bunt. Wie der Herbst, der ein Wald, die Form geht, dass er so herrlich streut. Ein Spruch ohne Mundart ist arm, eintönig und uniform. Frostig, weiß-grau und kalt, wie an einem nassen Wintertag der Wald. Und sie, die Mundart, ist für die Sprache die Glut. Sie gibt Wärme und tut gut. Bereicherst unser Leben
wächst, veränderst sie und wirst weitergeben. Gib eine Identität, was aber nicht heißt, dass sie für Ausgrenzung steht. Nein, das hat sie nicht zum Ziel, dass sie ausgrenzen will. Aber da der Spruch nimmer in ihrer Buntheit variieren, sie da dann Vielfalt und Reiz verlieren. Es hat nämlich einen gewissen Wert, wo man sie mit wem unterhält und außerherrscht, woher wer ist, ja woher wer kommt, wenn man sein Dialekt vernimmt. Und man kann einem fragen, was hat auf die daher verschlungen? Drum ohne Zweifel, ohne Mundart gang was ho. Und jetzt fällt mir ein, wenn es keine gab, sitze dir jetzt auch nicht da. Ja, das waren meine Gedanken über die Mundart. Vierte. Der unteren Schrank. Bei Insta gibt's dir Ausdrück, a Bois, a Dirm und Zerscht, a Ment, a Galing, lustig, a Fersen ist a Ferscht. Zu rückwärts sagen wir Arschling, zu Juckreiz sagen wir Beiß, ein Storchspülen ist ein Duktor mit Vorsatz und kurz Fleiß. A Iverdrims Getue, das ist bei uns a Geschmatz. Und zu den Zwidern Kinder sagen wir ganz einfach Fratz. A Semme ist a Bietscher, a Knoten ist a Knupf, kaputt heißt bei ins Dalig, a Heiwe ist a Kupf, a Sums, das ist a Goritz, der Müll heißt bei ins Klump, wenn epper beim Gehinken dort, dann ist er halt schon krump. Die Kranken sind die Preiselbeeren, zum Schöpfer sagen wir Gotz, zu quietschen sagen wir Glicketzen, a Mulzer ist a Kotz. So reden wir in der unteren Schron, im untersten Tirol. Und wenn's ein bisschen losen dort, versteht's es ins Awoi. Kersti, es gibt ja viele Diskussionen, wo in so Mundart herkommt, wissenschaftliche Abhandlungen und so weiter. Und ich habe ein bisschen nachgedacht und ich bin zu einem anderen Schluss gekommen und von denen darf ich dir gerne erzählen. Der Herrgott hat das Chaos gesehen vor langer Zeit, er war langweilig, etwas da war er gescheit. Dann hat er es duschen lassen.
was wir als Urknall nennen und als Entstehung von unserer Erde kennen. Den Himmel, die Wolken, das Meer und die Pflanzen, die Sonne, den Mond und die Sternlaster tanzen. Am fünften Tag kommen die Viecher da. Elefanten, Tiger, Kühe, Schafe, so viel, dass es gar nicht erzählen kann. Am sechsten Tag hat ein Adam erschaffen. An dem einmal kennt man viel, an der Nacht hat er nicht gut geschlafen. Bei der Eva hat er noch schon gewusst, wie es geht. Die Konstruktion ist ein Berg, ich finde die nicht blöd. Dann hat er gerast, hat sich auf die Wiesen hingelangt, ist er nicht schlecht geworden, das hat er halt gemacht. Nur die Sprache hat er vergessen, nur Grunzen ist zwing, wenn ich da nur allein an die Liebeserklärungen denke. Er ist nur einmal gekommen, hat die Dialekte verschenkt, gibt er so viel, dass man es gar nicht zusammendenkt. Nur ein Tiroler ist überblieben, hat keinen der Klang. Er geht einen Schritt vierchen, weil er sich einmal anfängt. Herrgott im Himmel, alle haben jetzt eine Sprache. Ich bitte Gosche, gib ihn so eine, denk nur einmal nach. Keine Sache wird Schweizer, die keiner versteht, oder wird Schwom, oder wenn die Werner jetzt geht. Jetzt wascht wie ein Liedl, genauso soll es sein. Zu unserer schönen Gegend soll es passen, ich meine, das war fein. Sollt klingen wie ein Hafen oder Zither spielen. Sollt untereinander verbinden, das war halt mein Bild. Der Herrgott denkt nach, hat aber eigentlich keinen Rat. Weiß aber, genau bei den Tirolerspannen, das war schade. Du siehst eh, dass ich eher ratlos bin. Weißt was? Ich darf sagen, red's einfach so wie ich. Und wo? Da kommt die Sprache her. Mein ich halt. Vierte. Almrosen. Ein Sommer mag ich gern über die Alme gehen. Wenn die Almrosen blühen, ist ganz besonders schön. Von Weiden siehst du es. Es ist wie im Paradies, wenn auf jedem Mugei um ein rosa-roter Teppich ist. Rhododendren taten die Botaniker sagen, aber mit Latein werden wir uns heute nicht blühen. Fast kitschig tun die alten Lieder klingen, die Almrosen besingen als Liebesgab für eine Sängerin, da ist viel Herzschmerz auch gleich drin. Früher hat's der Almputzer geschnitten und verbrennt, die Almrosen sind leider als Unkraut verbönt. Aus den Gesteidach haben die Allwänger nach Reisch gebunden, so haben sie für ihr Werkzeug gleich das Material zusammengefunden. Manche Imker bringen eine Bienenstück auf, zu der Blüten bracht. Der Honig ist rar und hat am Sonnengeschmack. Wenn ich einmal nicht mehr selber zu den Almrosen aufsteigen kann, ich bitte, versprich mir's, bring mir ein Streißel davon. Bei meinem Schatz, da bleib ich nicht, ihr hat mir viel zu viel Flair. Drum steig ich lieber raus, Gebirg, schieß a Gamsel und a Drum steig ich lieber raus, Gebirg, schieß a Gamsel und a Und wie auf die Olme kommt, da brummel schon der Stier. Von Weitem rief die Sennerin, gesetzt die her zu mir. Von Weitem rief die Sennerin, gesetzt die her zu mir. Na, hann ich mich da niedergesetzt zu der Sennerin auf die Bank. Und wie ich an die Gamslein denk, wird mir die Zeit schon zu lang. Und wie ich an die Gamslein denk, wird mir die Zeit schon zu lang. Du steig ich auf den Gamsberg auf und lass mein Pixel knallen. Zwei Gamsler sein auf einen Schuss gelegt, gebohr es hat. Mag fallen. Zwar Gamsler sein auf ein Schuss Blick, ebur es hat, mag fallen. Lauter altvaterische Wörter. Die Wörter, die herrscht mir heute kaum mehr. Und doch, mir sind's wieder eingefallen. A Grat in der Woche, a Geschüssel, Marot und a Gockel, zintig und handig, a Zockel. Sierig und Dalig, a Galing, Goritzen, Dorgig und Schaling,
Bucklig und Dersler, der Muggelt, Dengeln und Deichseln, der Kugelt, ein Dors und ein Dungert, ein Klump, dies Egerst, ein Erstl und Krump, Erstipfel, Einwendig, Fiester, Hutten und Fetzen und Kiester, dies Fieseln und Feseln, Galuschen, ein Gatzel, ein Seich und ein Guschen, Gabich und Gleim und ein Griffe, Gicketzen, Glas und ein Schliffe, Grenaken, Grierwei und Gschafteln, Krackert, dies Grandel, die Haftel, ein Gsindel, ein Gseet oder Schnappig, Gspätzig, ein Gspusi und Happig, ein Gschlader und Gscheckert, verwockelt, ein Gucker und Goffen, die Zockel, der Antlers, Marend und die Schorten, ein Mitten, ein Machstra und Borten, Neffen, ein Nieder und Borscht, Nünnerst, ein Öbung, der Horst, die Pferscher, der Pfinster, des Gfries, Pfnasen und Blässen, ein Gries, ein Berg und ein Pflam und ein Priegel, Pumpern und Britscheln, ein Diegel, Batzig und Bötzen, des Ratschen, der Reischbi, der Kiwi und Hatschen, Rupfen und Riffen, des Kraffe, des Saas, der Sabi und des Schaffe, Tschalun, der Stramitzel, ein Schinter, ein Schirger und Schäwern, der Pinter, Schmürwig und Schluzig, ein Form, Schnorten und Schmotzen, der Lorm, ein Sechter, ein Seich und ein Schluf, Schneizen, Bedackeln, ein Psuf, ein Schwarschling, ein Stanz und des Schammer, die Sekten, ein Beiß und des Drammer, ein Nittler, ein Nieder, ein Dirm, o Gschmocht, Murksen und Klirm, Ozwung, a Grat und des Schuppen, Fischling und Arschling und Fuppen, Aufbischen, Auszachen, Schnackeln, Aufdackelt, Ochitzen, Hackeln, a Bredel, Pressieren und a Hacke, a Pinkel, Beileifig, a Sacke, a Biestei, Barabern und Schinden, a Krempe, Borten und Schlinden, a Buis, des Bscheißen und Buckeln, a Buger, a Broder und Schmuckeln, Psuna, a Biestei, a Brocken, Krankeln, a Krax und die Nocken, a Born, der Brauch und die Schremmer, da Frau und der Tischt und der Kämmer, a Harmi, a Harzen und Herrisch, a Hippin, a Brudhin und Derisch, Himmetzen, Hink und Aufzwicken, der Horder, der Barz und das Bicken, Hosbaum, a Bischel und Dachsen, Damisch, die Gors und die Kraxen, die Impen, die Klunker und Hatschen, ein Kaiwei, das Kassedel, die Watschen, die Sterfen, der Biche und Leimer, die Kerndl, das Kinzel und Schleimer, ein Krachal, die Knuspen, das Kampen, die Dofe, das Knoschzen, das Lampen, Kramuri, ein Kries und ein Hutten, ein Kurdosch, ein Kummert, die Kutten, Kirche und Straum und ein Bredel, Kosten, Bedackeln, der Schädel, ein Labrech, die Loser, eine Lampe, der Langs, der Losdock, der Kampe, Leitscheich, ein Luder, der Bruder, Psuna, Bedrohung und ein Koder, ein Spade, ein Spogert, die Kost, Sodbrenner, Spockern und Host, ein Sogmö, die Strah und ein Trischbe, ein Sums und ein Trutschen, ein Wischbe, Sockitzen, Sucht und der Schnackel, Trupfitzen, Udinken, Hackel, ein Gstupp und ein Traf und ein Wuna, Uhave, Uressen, Psuna, ein Drüten, ein Hospi und Kuschz, ein Zedel, ein Doch und ein Wuschz, ein Gangal, ein Krug und der Griffe, ein Käschz, die Lahm und ein Riffe, die Zugin, der Teiwing, der Zuzel, ein Zenterling, Zach und ein Wuzel, Zowetzen, Zritt und ein Hax, ein Weisert, ein Waschzen und Wachs. Jetzt klang's mit der Wörter, drum lass ins a sein. Jetzt fällt mir kein altvaterisch Wort nimmer ein. Christi, wir reden ja viel über unsere Mundart und dass so viele fremde Wörter reinkommen. Und da habe ich mich erinnert an meine Zeit als Ministrant, wo ich auch das nicht erlernt habe, weil es alles auf Lateinisch war. Und ich habe mir so geholfen, dass ich bei der Wandlung zuerst bis 27 zählt und dann hat es geheißen dreimal Leiten, 1, 2, 3. Und dann bis 12 und hat dazwischen aber ein bisschen gemurfelt. So ist es auch gegangen. Und von so einer ähnlichen Geschichte hätte er gern erzählt. Ich war als kleiner Bub in einem Klosterheim
Mir ist gerade gegangen, das war mein Reim. Alltag der Früh die Miss, wo in Latein, find's Ministranten schwer, das war nie zu fein. Ich mein, das hast du, damit sie nicht gescheideln und das Kirchenvolk kein Ehrfurcht am Kopf anbeideln. Man versteht ja nicht, wann der Pfarrer am Blödsinn ritt. Man fühlt sich aber dann echt viel kleiner, das ist das Gefritt. Bei den König haben sie alles auf Französisch gesagt. Damit bei den Angestellten keiner was von den Sauereien der Frag, bald sie gefladert haben oder intrigierst, weil das niedere Volk nichts versteht, ist nichts passiert. Bei unserer Sprache gibt es auch den Trend, dass alle mehr Wörter einflüssen, die keiner kennt. Viele meinen, dass Gescheitere und was Besseres sind. Kommt natürlich schon auch darauf an, was sind die Medien dann. Wir möchten die Länder, wo es Englisch reden, begritteln. Und über so viel Blödsinn, den sie machen, Kopf vorschütteln und dacht, ist jetzt das zweite Wort Englisch. Das war mein Red, jetzt war ich wieder bei meinen Gescheiteln. Ich finde das blöd. Die Muttersprache, die man von der Mutter lernt, wo aus Kickitzen und Gockitzen dann schöne Wörter werden, mit der wir lieb, aber unser Heimatl beschreiben, ich finde, wir sollen schauen, dass das unsere Wörter bleiben. I love you sollte weiter heißen, ich hole dich gern. Und aus einer Hate You sollte wieder Kim Verdrungenerins werden. I want everything wärst wieder Kim, da wir teilen. Der Lost Generation sollte man vielleicht zur Hilfe eilen. Achitzen, Guritzen, Blankitzen, Blausfasser gehen, Fischling, Arschling, am erst Pfaufärsch verstehen, Enterbike int und Unterbike und ist allweil schön, Eigei, Neidei oder einfach einmal zu dir neige. Wir haben so viele schöne Wörter gelernt. Schau mal, dass die nicht vergessen werden, sind wir stolz auf unsere Sprachen, auf unser Land und passen wir auf unsere Tirol auf, alle miteinander. Vielleicht das waren so meine Gedanken. Vierte. Dein Muttersprach hält's hauch in Ehren, mag's kämmer, wer der will. Kein Mensch kann dir die Sprach verwehren, ist nur so hoch sei still. Dein Muttersprach tragst durch dein Leben, wo's dich auch hin verschluckt.
sie kann einem so viel Heimat geben, wenn man es im Herzen trägt. Deine Muttersprache ist dir vertraut, sie sollte dich allweil führen. Du hast deine Kindheit schon drauf gebaut, du darfst sie nicht verlieren. Mundart. Wenn ich ans Thema Mundart denke und rede da drüber jetzt mit Enk, so gibt mir das gute Gefühl, dass ich es versteht, was ich sagen will. Es kennt den Klang von unserer Sprache, den der macht nicht gleich wer nach. Wenn's dich freist, wenn's bess bist oder z'keit, wenn's zeigst mit Worten dein Weh und dein Freud. Mein Aufschreien von der Mundart allein ist nicht du, weil man dem Klang nie gerecht werden kann. Die Sprache ist allweil im Wandel aufs Neune. Viele Faktoren aus der Umgebung fließen da rein. Wer genau hinlässt, der herrscht am Akzent. Und da ist dann oft, dass man erkennt, ob einer von Wern ist oder aus Berlin, ob er ein Paar ist oder von Zillertal drin, ob er aus Kärnten oder aus Oberösterreich kommt, weil von jeder Region etwas Markantes rausklingt. Die Welt ist klar geworden, ohne Frage, da ist es schön, wenn man ein Stück Heimat hat und reden darf in der Muttersprache. Wir viele sind unterwegs und sehnen sie danach. So, das war's wieder einmal. Wir hören jetzt noch ein Gedicht von der Kathi Fitzbüchler und eins von mir, wie es eh schon gewählt hat, ein bisschen ein Hinterfotziges. Und danach spielen uns die Huberdirndl und im Aschauer Tal ein ganz gestörtes Geschicke. Wenn es dir gefallen hat, erzähl es bitte schon weiter. Wir brauchen unbedingt Werbung für unsere Mundart. Ich möchte mich bei allen bedanken, die mir aber wieder helfen, mit netten Beiträgen eine Sendung zusammenzubringen. Vierte, vielleicht bis zum nächsten Mal. Dadi ins Gefreien. Dirndl, Dirnei, Madl, Mötz und Gitsch. Die Mundart im Tirolerland ist uns ja lang vertraut. Doch ist sie recht verschieden, wenn man es genau hinschaut. Ein Mädchen ist ein Dirne, ganz unten im Unterland. Bissl weiter oben wärst's Dirndl schon benannt. In Kufstein sagen schon Dirnei, in Schwoich und Kundl auch. Und weiter weg im Brixental sagen sie wieder anders. Ein Mötz ist da das Dirndl, so sagen sie im Brixental. Und Gitschen oder Gitsche, so heißt es in Osttirol. Wer sagt man denn in Innsbruck, da heißt das Dirne Madl? Im ganzen mittleren Indal, vom Oberland bis Pradl. So ist halt unser Dialekt ganz vielseitig und bunt, sodass man zu einem Dirne fünf Namen finden konnte. Grüß dich. Man liest ja aber wieder, dass durch die fehlenden Kontakte von den Kindern, weil sie nicht Züge kennen und keinen Sport mehr machen können, psychologische Probleme entstehen werden. Aber nicht nur die Kinder haben ein Riesenproblem, sondern auch die ältere Generation. Und von so einer Geschichte hätte ich dir gern erzählt. Find Sepp ist Mess alle Sonntag eine Pflichttermin. Da geht er schon Jahrzehnte regelmäßig hin. Danach über die Kirchensteine euch jetzt ein Ecker wirst, wo mit seinen Freunden ganz wichtige Diskussionen fährst. Das geht alles nicht mehr. Kein Gasthaus hat offen. Deswegen tun sie alle auf eine schnelle Impfung hoffen. Das wirst aber noch dauern bis zur Herdenimmunität, weil das ja nicht über die Landwirtschaftskammer geht. Senke hat gemeint, sie sollen es einmal probieren und übers Internet die Diskussionen führen. Ein Laptop schließen, ein Bierlauf machen, das bringen sie schon hin, das war echt zum Lachen. Dass der Trump nicht mehr ist, das ist ja gut. Und was der Kickl bei den Demonstrationen tut, dass die Schwiegertochter in Amerika hübsch schmeckert und das englische Königshaus nicht grob mit Rum bekleckert, von kurz die Krähen und wie es die Blauen geht, die Mauschlereien in der Politik, ja, die sind blöd. So weißt du ein Thema nach dem anderen diskutierst, man gewusst, dass man die Welt retten probierst. Einige Frauen sind beim Mittagessen machen, Schnitzei, Schwänzbratei und andere gute Sachen. Die Rede kommt auf einmal auf die private Situation, auf einmal reden sie leise, vorsichtig im Ton. Wegen der Krise sind sie jetzt viel mehr im Haus. Das wirkt sich natürlich auch auf die Beziehung aus. Auf einmal sollen Staubsaugen, ein Geschirrspül ausräumen und auf der Lärm die Wäsche aufhängen, es ist so ein Schammer. Früher war es viel netter, weil bei den Heim gekommen bin, hat man zwei wie die Dockeln gebracht, hat gut gepasst für mich. Der Hund
hat sie begrüßen ganz laut. Bald, da war die Welt noch in Ordnung. Mir hat dann nichts gefällt. Die Männer schauen ein wenig ratlos, wissen nicht recht, um was es geht. Der Sepp erklärt, wenn ich jetzt heimkomme, läuft's blöd. Jetzt bringt mir der Hund die Dackel und meine Weibe bald. Ist nichts mehr, wie es einmal war. Ist alles unvertraut auf dieser Welt. So geht's uns mit der Krise. Da kann man einfach nichts machen. Vierte. Die Sonne scheint. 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 Die Sonne sche